Snake, sind Sie okay? Otacon, gab es noch mehr dieser Tarnprototypen? Nein, es gab nur 5. Dann ist das also keine Stealth-Tarnung. Snake, wovon reden Sie? Jemand schießt auf mich. Mitten in diesem Schneesturm. Das ist sie! Wolf? Sniper Wolf? Ja, das ist sie! Auf jeden Fall! Otacon, Sie klingen darüber erfreut. Bin ich nicht. Was war das denn? Snake, töten Sie sie nicht! Sind Sie verrückt? Bitte, es ist sehr nett. Sie müssen nur mit ihr sprechen. Sehr nett. Sie ist eine eiskalte Killerin. Ich kann dich sehr gut sehen. Ich hab's ja gesagt. Ich gebe die Jagd niemals auf. Du gehörst mir. Wolf! Nein! Nicht! Nimm einer Wölfin nicht die Beute. Du musst verdammt gut sein, wenn du mich bei diesem Wind treffen willst. Siehste? Frauen sind von Natur aus die besseren Soldaten. Wolf! Tun Sie es nicht! Snake, ich bin ganz in der Nähe. Kannst du mich spüren? Ein Scharfschütze verrät nie seine Position. Glaubst du wirklich? Ich werde dir einen Liebesbrief schicken. Weißt du, was das ist? Eine Kugel aus meinem Gewehr. Direkt in dein Herz. Bitte! Wolf! Snake! Nein! Halt dich raus, oder du wirst verletzt. Du wirst für Meryl bezahlen. Ihr Männer seid so schwach. Nie beendet ihr, was ihr angefangen habt.
Ich habe auf diesen Moment gewartet. Ich bin Scharfschützin. Warten gehört zum Job. Keinen Muskel bewegen. Konzentrieren. Lungenschuss. Ich bin am Ende. Bitte, mach mir ein schnelles Ende. Ich bin Kurdin. Ich habe stets nach einem friedlichen Platz wie diesem gesucht. Kurdin? Deswegen nennt man sie Wolf. Ich wurde auf dem Schlachtfeld geboren und aufgezogen. Schüsse, Sirenen, Schreie. Das waren meine Schlaflieder. Jeden Tag wie Hunde vertrieben. Von unseren verlotterten Schuppen gescheucht. Das war mein Leben. Ich wachte morgens auf und fand wieder ein paar tote Freunde und Familienmitglieder neben mir liegen. Ich starrte in den Morgenhimmel und dachte, werde ich noch den Abend sehen? Die Regierungen der Welt kümmerten sich nicht um unser Elend. Aber dann kam er. Er rettete mich aus dieser Hölle. Saladin. Mein Held. Saladin. Sie meinen Big Boss. Ich wurde Scharfschützin. Versteckt beobachtete ich alles durch den Sucher meines Gewehrs. Nun konnte ich den Krieg von außen betrachten. Als Beobachter. Ich sah die Brutalität und die Dummheit der Menschen durch das Zielfernrohr eines Gewehres. Ich schloss mich den Terroristen an, um mich an der Welt zu rächen. Aber ich brachte Schande über mich und mein Volk. Ich bin nicht mehr eine Wölfin. Im Namen der Rache gab ich meinen Körper und meine Seele preis. Und nun bin ich nicht mehr als ein Hund. Wölfe sind edle Tiere. Anders als Hunde. Auf Yupik lautet das Wort für Wolf Eglunek und die Aleuten bezeichnen sie als edle Cousins. Sie nennen Söldner wie mich Hunde des Krieges. Es stimmt, wir sind alle käuflich. Aber du bist anders. Ungezähmt. Einsam. Du bist keine Hündin. Du bist eine Wölfin. Wer bist du? Bist du Saladin? Wolf. Sie haben Meryls Leben gerettet. Sie war nicht mein Ziel. Ich töte nicht aus Spaß. Ruhig. Sie sterben als die stolze Wölfin, die sie sind. Endlich verstehe ich. Ich wartete nicht darauf zu töten. Ich wartete darauf, getötet zu werden. Ein Mann wie du. Du bist ein Held. Bitte, erlöse mich. Warum? Warum? Ich habe dich geliebt. Was ist? Ein Gewehr. Gib es mir.
Es ist Teil von mir. Jetzt sind alle hier. Okay, mein Held. Befreie mich. Lebe wohl. Snake. Sie sagten, die Liebe blüht auch auf dem Schlachtfeld. Ich konnte sie nicht retten. Was machen Sie? Ich gebe es der Besitzerin zurück. Ich brauche kein Taschentuch. Weshalb? Ich habe keine Tränen übrig. Ich gehe zum unterirdischen Hangar. Die Zeit läuft ab. Ich weiß. Sie werden auf sich aufpassen müssen. Trauen Sie keinem. Ja, Wenn ich Metal Gear nicht aufhalten kann, wird das Ganze hier in die Luft gejagt. ja. Wir sehen uns vielleicht nicht wieder. Ich behalte meinen Kodak. Ich möchte gerne weiterhelfen. Du kannst jederzeit fort. Verschaff dir einen Vorsprung. Einen Vorsprung für dein neues Leben. Snake! Wofür kämpfte sie? Wofür kämpfe ich? Wofür kämpfen Sie? Wenn wir herauskommen, sage ich es dir. Okay. Ich werde auch suchen. Was passiert? Snake! Snake!
muss Ihnen etwas über Naomi Hunter sagen. Was ist mit ihr? Hört uns niemand zu? Keine Sorge. Der Monitor ist aus. Okay. Was ist los? Ich war auch beim FBI, wissen Sie? Das wusste ich nicht. Worum geht's? Dr. Hunters Geschichte über ihren Hintergrund. Dass ihr Großvater ein Assistent Hoovers beim FBI war. Ja? Und dann undercover gegen die Mafia in New York ermittelte. Ja. Was ist damit? Alles erfunden. Was sagen Sie? Es hat mich wirklich beschäftigt. Warum würde sie lügen? Sie lügt? Sie könnte eine Spionin sein. Lächerlich. Hören Sie, ein Grundschüler könnte das als Lüge erkennen. Edgar Hoover, der damalige Leiter des FBI, war ein erwiesener Rassist. Sagte Naomi nicht, ihr Großvater wäre Japaner gewesen? Ja. Damals gab es keinen einzigen asiatischen Ermittler. In den 50ern hatten die Undercover-Mafia-Operationen noch nicht einmal begonnen. Die begannen 1960 in Chicago, nicht New York. Aber Denken Sie mal nach. Die mysteriösen Tode des Chefs und des Präsidenten, dieser Ninja. Zu viele seltsame Dinge, die da passieren. Sie glauben, Naomi könnte dahinter stecken? Ich weiß nicht. Entweder das oder sie arbeitet für die Terroristen. Ist das möglich? Sobald ich etwas weiß, melde ich mich. Seien Sie vorsichtig. Willkommen, Kassan. Ich bin deine Endstation. Ist das nicht so, meine Freunde? Die stimmen ja. Raben sind keine Aasgeier, wie viele Leute denken. Sie führen lediglich der Natur das zurück, was nicht mehr gebraucht werden kann. Manchmal greifen sie sogar verwundete Füchse an. Warst du im M1-Panzer? Muss für jemanden deiner Größe ganz schön eng sein. Das war doch kein Kampf. Die Raben und ich wollten testen, was für ein Mann du bist. Das Urteil ist gefällt. Die Raben sagen, du bist ein echter Krieger. Eine Illusion. Ich bin gelähmt. Der Rabe hat dich dem Tode geweiht. Blut aus dem Osten fließt in deinen Adern. Ah, deine Vorfahren wuchsen in den kargen Ebenen der Mongolei auf. Alaskische Indianer und Japaner sind Cousins. Wir teilen viele Vorfahren, du und ich. Ich habe keine Krähen im Stammbaum. Du scherzest, doch in der Tat sind Raben und Schlangen nicht die besten Freunde. Doch du wirst ein würdiger Gegner sein. Du lebst auch in Alaska. Hast du von der Eskimo-Indianer-Olympiade gehört? Ja, kenne ich. Du bist wohl ein richtiger Champion im Muktuk-Essen. Ja, da hast du recht. Aber auch in einer anderen Disziplin rage ich hervor. Sie heißt Ohrenziehen. Zwei Gegner ziehen einander in bitterer Kälte an den Ohren. Ein Test der geistigen wie auch der physischen Kräfte eines Mannes. Ich soll dich an den Ohren ziehen. Die Form ist anders, der Geist derselbe. Freue dich, Snake. Unsere wird eine glorreiche Schlacht sein. Das ist nicht glorreich, es ist einfach nur töten. Wir treiben nicht Sport. Wir werden sehen, was hinter deinen Worten steckt.
Es ist, wie der Boss sagte. Mein Dasein auf dieser Welt ist nicht länger erforderlich. Doch mein Körper bleibt nicht an diesem Ort. Mein Geist und Fleisch werden eins mit den Raben. So kehre ich zurück zu Mutter Erde, die mich trug. Snake, ich werde dir zusehen, verstanden? Snake, nimm diese Sicherheitskarte. Sie öffnet jene Tür. Wieso? Du bist eine Schlange, die nicht von der Natur geschaffen wurde. Du und der Boss. Ihr seid aus einer anderen Welt. Eine Welt, die ich nicht kennen möchte. Geh und kämpfe mit ihm. Ich werde von oben zusehen. Zuvor gebe ich dir einen Tipp. Der Mann, der vor deinen Augen starb, Was los? es war nicht der DARPA-Chef. Es war Decoy Octopus, ein Mitglied von Foxhound. Ein Meister der Verstellung. Er kopierte selbst das Blut seiner Opfer. Er entleerte das Blut des Chefs und benutzte es für sich selbst. Aber er konnte den Engel des Todes nicht täuschen. Der Engel des Todes. Aber weshalb all die Mühe? Weshalb den Chef verkörpern? Das ist das Ende meines Hinweises. Den Rest des Rätsels musst du selber lösen. Snake, in der Natur gibt es kein grenzenloses Gemetzel. Es kommt immer zu einem Ende. Aber du bist anders. Was willst du damit sagen? Der Weg, den du gehst, hat kein Ende. Bei jedem Schritt, den du tust, folgen dir die Leichen deiner Feinde. Ihre Seelen verfolgen dich auf ewig. Du findest keinen Frieden. Hör mich, Snake. Mein Geist wird dich beobachten. Snake, ich bin's. Master? Es geht um Naomi. Schalten Sie den Monitor aus. Was ist mit Naomi? Verdammt. Colonel, ist Naomi hier? Nein, sie ist weg. Kleines Nickerchen. Was ist das mit Naomi? Okay, vielleicht sollte der Colonel das auch wissen. Ja, okay, Master. Nun, Dr. Naomi Hunter ist nicht wirklich Dr. Naomi Hunter. Was? Mir kam ihre ganze Familiengeschichte unglaubhaft vor. Na, da habe ich sie überprüft. Und? Es gibt tatsächlich eine Dr. Naomi Hunter. Oder sagen wir, es gab eine. Aber das ist nicht die Frau, die wir kennen. Die echte Naomi Hunter verschwand irgendwo im Nahen Osten. Unsere Naomi muss sich irgendwie ihre Papiere beschafft haben. Aber wer ist sie dann? Ich denke, eine Art Spionin. Spionin? Ja, möglicherweise soll sie diese Operation sabotieren. Sie meinen, sie gehört zu den Terroristen? Das kann ich auch nicht glauben. Aber sie ist ein Mitglied von Foxhound. Glauben Sie, sie nahm am Aufstand teil? Ja, oder sie arbeitet für wieder eine ganz andere Gruppe. Eine andere Gruppe? Doch nicht. Verhaften Sie sie, Colonel. Was? Sie hat uns betrogen, Colonel. Wir müssen sie verhören, um festzustellen, für wen sie arbeitet. Wenn sie eine ihrer Spione ist, haben wir Probleme. Was meinen Sie damit? Nichts. Haben Sie sie in lebenswichtige Geheimnisse eingeweiht? Hat das etwas mit den mysteriösen Toten des DARPA-Chefs und des Armstech-Präsidenten zu tun? Ich
Ich habe keine Ahnung. Egal. Wir können ihr eine weitere Teilnahme an dieser Mission nicht gestatten. Also, warten Sie. Ohne Sie können wir diese Mission nicht beenden. Ich wusste es. Sie verbergen etwas. Geben Sie mir Zeit. Ich werde Sie fragen. Beeilen Sie sich. Wir müssen wissen, wer sie ist und was sie hier macht. Ich verstehe. Snake, geben Sie mir Zeit. Ich habe keine Zeit mehr für Sie. Snake, ich bin's. Was ist los? Hast du ein gutes Versteck? Ja, dank des Tarnanzugs. Sieht so aus, als ob Metal Gear bereit wäre. Woher weißt du das? Ich habe sie belauscht. Wo sind sie jetzt? Direkt vor Metal Gear. Aber es ist komisch. Was ist? Hier ist niemand. Keine Wachen, keine Patrouille. Es ist so ruhig. Vielleicht, weil alles fertig ist. Sie haben sogar den PAL-Code eingegeben. Was soll ich tun? Wir können nur noch das System verwenden, von dem Präsident Baker gesprochen hat. Aber ich habe nur einen der 3 Schlüssel. Laut Ocelot gibt es beim Verwenden anscheinend einen Trick. Überlassen Sie das mir. Hast du einen Plan? Ich bin zurzeit im Computerraum und versuche auf Bakers private Dateien zuzugreifen. Bakers Dateien? Brauchst du kein Kennwort? Sicher, aber es gibt Wege. Bist du ein Hacker? Ja, so ungefähr könnte man sagen. Denkst du, dass du rankommst? Ich weiß noch nicht. Ich versuche es. Ich verlasse mich auf dich. Snake, ich bin's wieder. Wie geht's voran? Nicht schlecht, nicht schlecht. Ich bin bei Sicherheitsstufe 3. Er war ein vorsichtiger Mann. Brauchst du noch lange? Ich habe bisher noch jedes System geknackt. Okay, weiter so. Snake, geschafft. Bist du durchgekommen? Bingo! Bestens. Was hast du? Ich lese die vertrauliche Metal Gear Datei. Was ist mit dem PAL-Deaktivierungssystem von Baker? Ich suche danach. Das brauchen wir. Aber Snake, ich habe etwas anderes. Was? Das Geheimnis hinter der neuen Atomwaffe. Wie ich dachte, wird der Atomsprengkopf wie ein Projektil aus dem Schienengewehr abgeschossen. Braucht keinen Treibstoff, also ist es keine Rakete. So können sie alle möglichen internationalen Verträge umgehen. Ganz schön clever. Und effektiv. Das ist aber noch nicht das Besorgniserregendste daran. Kannst kaum abwarten. Es ist eine Stealth-Waffe. Sie ist auf dem Radar nicht zu sehen. Ja, die haben schon seit den späten 70er Jahren an Stealth-Raketen gearbeitet. Warum kam das erst jetzt zustande? Wegen des Jetantriebs einer normalen Rakete. Er wird von feindlichen Satelliten entdeckt. Stimmt. Das leuchtet ein. Ungleich der Rakete verbrennt dieses Ding keinen Treibstoff.
kann daher von heutigen Raketenabwehrsystemen nicht entdeckt werden. Ein unsichtbarer Atomsprengkopf. Abfangen ist nicht möglich. Und außerdem dringt der Sprengkopf in den Boden ein, um unterirdische verstärkte Basen zu zerstören. Das kennen wir seit dem Golfkrieg. Mann, das kann das Ende der Welt bedeuten. Die perfekte Waffe. Und vom politischen Standpunkt lassen sich Atomwaffenreduktionen und Nuklearinspektionen leicht umgehen. Colonel, ist das wahr? Hören Sie zu. Ich höre. Wenn das bekannt wird, könnte es die Unterzeichnung von Start 3 verzögern und zu einem internationalen Zwischenfall führen. Ja, das ist wahr. Die Vereinigten Staaten würden von der UN verurteilt. Der Präsident müsste eventuell zurücktreten. Wussten Sie das, Colonel? Tut mir leid. Sie haben sich verändert, Colonel. Ich will mich nicht rausreden. Snake, hören Sie zu. Diese neue Atomwaffe, sie wurde nie wirklich getestet. Nur in der Simulation. Sie meinen ein Computermodell? Ja, deswegen wurde dieses Experiment ausgeführt. Sie brauchten wirkliche experimentelle Daten, um die Simulationsergebnisse zu bestätigen. Was waren die Ergebnisse? Die fielen besser aus als erwartet. Aber ich kann die Daten nicht auf dem Netzwerk finden. Daten wie diese sollten eigentlich sorgfältig aufgezeichnet worden sein. Wurden Sie. Präsident Baker gab mir eine optische Diskette mit allen Testdaten. Was? Haben Sie sie noch? Nein. Ozelat nahm sie mir ab. Verdammt. Terroristen haben den Testsprengkopf durch einen echten ersetzt. Nach dem Eingeben der Sprengcodes dürfte er zum Abschuss bereit sein. Glaubst du, die können das tun? Vom Design her ist der Testsprengkopf mit einem echten identisch. Ich glaube schon. Hast du was über das Deaktivieren gefunden? Noch nicht. Das muss in einer anderen Datei sein. Im Moment gehe ich durch Bakers persönliche Dateien. Wir verlassen uns auf dich. Okay, ich habe die PAL-Codes eingegeben und die Sicherheit deaktiviert. Wir können jederzeit zünden. Immer noch keine Antwort aus Washington. Na, wir müssen denen wohl zeigen, dass wir es ernst meinen. Soll ich auf Chinatown in Russland zielen? Nein, nicht mehr. Das neue Ziel ist Lobnor in China. Warum, Boss? Ich denke, weder du noch Herr Golukowitsch würden den Abwurf einer Atombombe über seinem Vaterland gutheißen, oder? Liquid. Aber warum? Dort ist doch nichts. Falsch. Ein Atomwaffentestgelände. Ein Testgelände? Wenn wir eine über einem Ballungszentrum abwerfen, ist das Spiel vorbei. Aber eine Atomexplosion auf einem Testgelände kann geheim gehalten werden. Und Washington wird sich vor einem Vergeltungsschlag aus China fürchten. Das bedeutet streng geheime Gespräche zwischen den beiden Staatschefs. Sicher. Und dabei muss der Präsident den Chinesen die Existenz einer neuen, höchst destabilisierenden Atomwaffe zugeben. Wie wird sich das wohl auf den Ruf der USA auswirken? Oder den des Präsidenten? Und mit der CTBT, China und Indien, oh, ich verstehe. Ja. Wenn andere Länder von dieser Waffe hören, werden sie sich an uns wenden. Washington wird nicht sehr glücklich sein, wenn wir ihr System an die Meistbietenden zu verkaufen anfangen. Ja. Der Präsident gibt nach. Er wird unsere Forderungen erfüllen. Die DNA des Big Boss und $1 Milliarde. $1 Milliarde? Mit dem Geld können wir auch unsere Genomsoldaten heilen. Und in den Forderungen ist auch der Foxdie-Impfstoff enthalten. Foxdie. Das tötete Octopus und den Armstech-Präsidenten. Also stimmt es, dass ältere Leute schneller sterben. Mantis war vielleicht nicht betroffen, da er eine Maske trug. Wolf war auch nicht infiziert. Vielleicht wegen der Beruhigungsmittel, die sie nahm. Etwas mit dem Adrenalingehalt im Blut? Oder vielleicht hat es bloß damit zu tun, dass Foxdie noch in der Testphase ist und noch nicht zuverlässig arbeitet.
Und hast du eigentlich schon von unserem Freund Colonel Sergei Golukovich am Spetsnaz gehört? Er zweifelt noch immer an den Fähigkeiten von Metal Gear. Er will erst nach erfolgreichem Test mit uns sprechen. Ein sehr vorsichtiger Mann. Kein Grund zur Sorge. Der Colonel will Metal Gear und die neue Atomwaffe so dringend, der kostet sie bereits auf der Zunge. Wenn Russland wieder eine militärische Supermacht werden will, braucht es ein verstärktes Atomarsenal. Eine Atomwaffe, für die es keine Abwehr gibt. Metal Gear wird ihnen die Erstschlagkraft über den Rest der Welt verschaffen. Bei der Armee herrscht ein einziges Chaos und Sie glauben, Sie können die Militärmacht Russlands mit Atomwaffen wiederherstellen? Dieser Golukovich ist kein Soldat, sondern Politiker. Vielleicht schon, aber er hat uns den Hind und die meisten anderen schweren Waffen gegeben. Ihm unterstehen über 1000 Soldaten. Zusammen könnten wir hier ziemlichen Widerstand leisten. Seit Mantis Tod lässt die Gehirnwäsche der Gnomen-Soldaten nach. Die Moral der Männer macht mir Sorgen. Eine Allianz würde auch die Moral verbessern. Was meinst du? Wir bleiben hier. Wir verbarrikadieren uns. Das wird ein langer Krieg werden. Wir können noch fliehen. Wir haben die mächtigste Waffe der Welt und sind daran, uns mit Golukovichs Truppen zu verbünden. Willst du die ganze Welt bekämpfen? Weshalb nicht? Die ganze Welt? Von hier aus erreichen wir jedes beliebige Ziel mit einer Rakete, die nicht auf dem Radar sichtbar ist und nicht abgefangen werden kann. Und dazu ist diese Basis vollgestopft mit Sprengköpfen. Mit der DNA und dem Geld ausgerüstet gehört uns die Welt. Aber Boss, das Versprechen an Golukovich. Ach, mir liegt nichts an der Rückkehr von Mütterchen Russland. Du willst doch nicht den Traum von Big Boss erneuern. Von heute an heißt dieser Ort Outer Heaven. Big Bosses Traum. Boss, sorgst du dich, dass der Pal übergangen werden könnte? Wird der Code erneut eingegeben, wird er deaktiviert. Keine Sorge. Der DARPA-Chef und der Armstech-Präsident sind beide tot. Weiß Snake, wie das Deaktivieren funktioniert? Du hast ihn verhört, weißt du es nicht? Er hatte keine Schlüssel. Gut. Dann kann jetzt keiner Metal Gear stoppen. Übrigens, was machen wir mit der Frau? Soll ich sie töten? Lass sie leben. Sie ist Campbells Nichte und Snake mag sie. Wir behalten sie als unsere Trumpfkarte. Oh, sie lebt. Snake, ich habe Bakers geheime Dateien gefunden. Gute Arbeit. Wie geht's bei Ihnen? Sie haben die PAL-Codes eingegeben. Wie werden sie deaktiviert? Okay, das Deaktivierungssystem, von dem der Präsident gesprochen hat, es kann auch zum Eingeben des Sprengcodes verwendet werden. Wenn Sie die Schlüssel verwenden, wenn der Sprengkopf aktiv ist, wird er deaktiviert. Wenn er inaktiv ist, wird er aktiviert. Und die Schlüssel lassen sich nur einmal verwenden. Nur einmal, hä? Ja, Sie fangen wohl besser an. Wir haben nicht viel Zeit. Aber ich brauche 3 Schlüssel, oder? Ich habe nur einen. Mal ruhig. Darin liegt der Trick. Sie besitzen schon alle 3. Wovon redest du? Der Schlüssel hat eine thermoadaptive Legierung. Thermoadaptive Legierung. Ja, eine Legierung, deren Form sich mit der Temperatur ändert. Der Schlüssel besteht daraus. Dieser Schlüssel. Ja, seine Form ändert sich bei unterschiedlichen Temperaturen. 3 Schlüssel in einem. Clever. Sehen Sie die Eingabegeräte? In der Mitte des Kommandoraums. Ich sehe sie. Diese 3 Terminals sind die Noteingabegeräte. Auf jedem Schirm sollte ein Symbol sein. Jedes Symbol entspricht einem der Schlüssel. Die Schlüssel werden von links nach rechts eingegeben. Links ist für den Raumtemperaturschlüssel. Sehen Sie das Zeichen? Dann für den Niedertemperaturschlüssel. Rechts für den Hochtemperaturschlüssel. Okay, verstanden. Erst ändere ich die Form und dann führe ich ihn in dieser Reihenfolge ein. Richtig. Sie führen nur den Schlüssel ein. Ist der Schlüssel im Modul, liest die Festplatte die entsprechenden Informationen. Wenn Sie mit den 3 Terminals fertig sind, ist die Codeingabe beendet. Sache ist, Sie können den Schlüssel nur 3-mal verwenden. Es ist ein Notfallsystem, für einmaligen Gebrauch bestimmt. Die Welt hängt von diesem Schlüssel ab. Wer ist das? Verdammt! Der Schlüssel ist im Abfluss. Snake!
Kugelsicheres Glas. Es gibt keinen Eingang. Ich werde deinen Tod genießen. Snake, hole Sie den Schlüssel!